Verrick, ihr habt gerufen? Mir ist aufgefallen, dass ihr keinen Spitznamen für mich habt. Ich nenne euch Hork. Ihr habt es möglicherweise schon ein oder zweimal gehört. Aber das ist mein Name. Das ist etwas anderes als Gänseblümchen. Blondschopf. Na schön, Schwaflerin. Wenn ihr wirklich einen Spitznamen wollt, sollt ihr ihn haben. Schwaflerin? Das kommt unerwartet. Spitznamen. Interessant. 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 Nun, die Spuren deuten darauf hin, dass die Büffern diesen Ort mögen. Wenn wir irgendwo einen aufspüren, dann hier.